rüberschalten nach Paris. Dort hält der französische Präsident Emmanuel Macron seine erste öffentliche Rede seit dem Beginn der Gelbwesten-Proteste. Er spricht also zuerst davon, welchen Einfluss diese Proteste auf die Nation hatten. Unglaublich viel Gewalt. Diese Gewalt für diese Gewalt gäbe es keine Entschuldigung und sie werde nicht ungesühnt bleiben, unbestraft bleiben. Es habe unverantwortliche Politiker gegeben, die dazu beigetragen haben, dass diese Proteste sich weiter hochschaukelten. Es gäbe keine Rechtfertigung dafür, einen Polizisten anzugreifen oder einen Laden, ein Geschäft. Jeder dürfe seine Meinung aussprechen in Frankreich, auch wenn man diese Meinung nicht unbedingt teile, aber niemand müsse Angst davor haben, sich zu äußern. Deswegen müsse nun Ruhe herrschen. Car rien ne se construira de durable tant qu'on aura des craintes pour la paix. Es werde keine Stabilität geben, wenn es Sorgen und Ängste in Frankreich gäbe. Mais au début de tout cela, je n'oublie pas qu'il y a une colère. Trotzdem gäbe es Wut. Und das vergesse er auch nicht, sagt Macron. Et cette indignation, beaucoup d'entre nous, beaucoup de Français peuvent la partager. Und viele Franzosen fühlten sich betrogen. Es gibt Wut gegen eine Steuer. Der Ministerpräsident habe bereits eine Antwort geliefert, indem die ganzen Erhöhungen bis Mitte des nächsten Jahres gestrichen wurden. Trotzdem gäbe es natürlich das Angestelltenpaar, das am Monat nicht über die Runden komme, das lange arbeite. Genauso gut gäbe es die alleinerziehende Mutter, für die das Geld am Monatsende nicht reiche. Es gäbe dann natürlich auch die Rentner, die in bescheidenen Verhältnissen lebten. Es seien die Verletzbarsten in dieser Gesellschaft, genauso wie behinderte Menschen in unserer Gesellschaft, deren Platz noch nicht genug anerkannt ist. Und sie fühlten sich so, als ob man sie vergessen habe. 40 Jahre des Unbehagens machten sich jetzt breit. Es gäbe ein Unbehagen angesichts der Demokratie, dass man sich nicht genug gehört fühle. Und Lebensverhältnisse, die Grenzen schafften. Das komme von weit her und diese Realität existiere. Seit 1,5 Jahren habe es seine Regierung noch nicht geschafft, eine angemessene Antwort zu liefern. Diese Verantwortung übernehme er. Er habe fälschlicherweise den Eindruck vermittelt, dass er sich nicht genug um diese Menschen kümmere. Dabei sei das falsch. Je veux ce soir être très clair avec vous. Si je me suis battu pour bousculer le système politique, er habe sich dafür stark gemacht, die Strukturen zu ändern. Dann darum, weil er dieses Land liebe. Und seinen Rückhalt bekomme er nur durch das Volk, vom Volk. Ich glaube trotzdem, dass es einen Weg gäbe, um dort rauszufinden.
pour nous-mêmes et pour le monde. Es müssten Wege gefunden werden, um dort hinauszufinden. Denn ein Volk, das sich dermaßen teile, das dermaßen uneins sei, das könne nur verlieren. In diesen Krisenzeiten habe er sich zur Wahl gestellt. Und dieses Engagement, diese Verpflichtung, zu der er sich bekannt habe, die habe er nicht vergessen. Er wolle nun den sozialen und wirtschaftlichen Notstand ausrufen. Das könne nur über bessere Schulen und Universitäten gehen, damit es mehr Arbeit gebe. Und in Ausbildung und Schulen müsse stärker investiert werden. In Frankreich müsse man gut von seinem Gehalt leben können, in Würde. Die Regierung und das Parlament müssten Wege finden, ab nächstem Jahr Mittel bereitzustellen, damit es den Menschen besser gehe. Je veux renouer avec une idée juste, que le surcroît de travail accepté constitue un surcroît de revenus. Denn mehr Arbeit müsste auch für mehr Gehalt stehen. Eine deutliche Verbesserung müsse sofort spürbar sein. Deshalb müssten alle Arbeitgeber eine Prämie ab nächstem Jahr an ihre Arbeitnehmer auszahlen, auf die keine Steuern erhoben werden. Die weniger als 2.000 € verdienen, für die werde es Vergünstigungen geben. Dès demain, le Premier ministre présentera l'ensemble de ces décisions aux parlementaires. Morgen werde der Ministerpräsident die Entscheidungen dem Parlament vorstellen. Die großen Unternehmen müssten der Nation helfen. Ab dieser Woche werde er Entscheidungen treffen. Deswegen müsse es wieder um eine Vermögensteuer gehen. Denken vielleicht viele, sagt Macron. Aber wenn die Reichen aus dem Land wegziehen, dann hat das Konsequenzen für die Arbeit, für die Arbeitsplätze in diesem Land. Deswegen müssten eben diese Unternehmen mehr Arbeitsplätze schaffen. Deshalb könne man diesen Weg nicht zurückgehen. Cependant, le gouvernement et le Parlement devront aller plus loin. Aber Regierung und Parlament würden noch weitergehen, um die Steuerflucht zu verhindern. Die Unternehmen, die in Frankreich ihr Vermögen verdienten, müssten darauf in Frankreich Steuern zahlen. Die Regierung verfolge den Ehrgeiz, diese Regierung weiter voranzutreiben. Es werde eine große Reform des Staates geben und der Renten. Und dieser Schritt sei nicht aufzuheben. Die Menschen, die arbeiten, müssten dafür belohnt werden. Außerdem müsse man für Frankreich mit dem gemeinsamen Projekt weiter vorankommen. Pour cela, nous devons avant toute chose assumer tous ensemble tous nos devoirs. Alle müssten ihre Hausaufgaben machen. Man müsse produktiv sein. Man müsse tauschen, um dem Klimawandel Rechnung zu tragen. Je veux que soient posées les questions qui touchent à la représentation,
Natürlich sollte es möglich sein, dass die Menschen sich besser ausdrücken könnten, dass die Meinung der Menschen besser berücksichtigt werde. Die Steuer müsse ausgeglichener sein, damit sie gerechter sei. Man müsse den Klimawandel weiter bekämpfen. Und die guten Lösungen würden sich finden auf dem Weg. Paris sei zu zentralisiert. Der öffentliche Dienst müsse reformiert werden. Man müsse die tiefe Identität dieser Nation verstärken und die Probleme dieser Nation bekämpfen, gemeinsam. Impose un débat sans précédent. Il devra se dérouler au niveau national, dans nos institutions. Diese Debatte müsse sich in der Nation, innerhalb der Nation stellen, im Parlament, in der Regierung. Sie, Franzosen, ihr Franzosen, werdet daran teilhaben. Prendre ainsi le pouls vivant de notre pays. Mais un tel débat n'est pas seulement affaire de représentants institutionnels. Il doit se dérouler aussi partout. Diese Debatte müsse auch auf dem Terrain stattfinden. Qui doivent en recevoir les demandes et s'en faire les relais. Ce sont les maires. Die Bürgermeister portent la République sur le terrain. Trügen die Republik auf ihren Schultern. Deshalb werde er die Bürgermeister jeder Region treffen. Nous ne reprendrons pas le cours normal de nos vies. Das Leben werde nicht normal weitergehen. Dans des crises semblables, sans que rien n'ait été vraiment compris et sans que rien n'ait changé. Nous sommes à un moment historique. Jetzt mache das Land einen historischen Moment durch. Über den Respekt, über die Verpflichtungen werde man es schaffen, erfolgreich zu sein. Mon seul souci, c'est vous. Es gehe ihm, Emmanuel Macron, nur um die Franzosen und für die kämpfe er und für Frankreich. Vive la France. Das war die Ansprache des französischen Präsidenten Emmanuel Macron.